Endlich dürfen mer uns widder treffen. Und was tun mer da? Richtig, Saufi, Saufi! Habe die Ehre miteinander. Ich bin's, der Birger. Jawohl! Endlich is soweit. Lang hat die Scheiße jetzt gedauert. Das letzte Update is fast a Jahr her, aber endlich dürfen mer uns widder zusammenhocken. Und was haben mer da? Bumsuff Update Season 3 after the Lockdown. Jawohl! Aber erst einmal für die Neue unter euch, die seit dem Jahr vielleicht dazugekommen sind und gar nicht wissen so, hä, was is Bumsuff, Alter? Keine Ahnung. Hucken mer erst einmal auf die Seite, erkläre ich euch kurz. What the fuck is Bumsuff? Bumsuff is mei Trinkspiel-App für Android-Handys. Gibt's schon seit über einem Jahr und da gibt's jetzt ein neues Update. Was tust du da? Da hockst du mit deinen Spezin zusammen, riechst dir a Halbi her, wenn du Pro-Gamer bist, riechst dir a Stamperl her und dann druckst du halt auf weiter, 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 weiter und dann jede Aufgabe, die wo halt kommt, die musst du machen oder du saufst. Oder du machst die Aufgabe und saufst. Ja, dann kannst du aussuchen. So, aber was zur Hölle is neu? Erst einmal hab ich mir die Bewertungen angeschaut. Die sind durch die Bank super. Erstmal merci da dafür. Aber es sind auch ein paar Ausfälle dabei, da wo's heißt so, ein Stern, kann nichts lesen, ein Stern, die Sprache ist Rotz, ein Stern so, also die App ist ja wirklich nett, aber irgendwie kann ich im Rausch nichts lesen. Dann hab ich mir gedacht, da wird mir meine Community schon nicht den Schädel abreißen, wenn wir einen Sprachwechsel einbauen. Jawohl! Die Scheiße gibt's jetzt auch auf Hochdeutsch. Standardsprach bleibt natürlich Boarisch. Is ja sowieso klar. Und wenn die Preißenfotzen z'blöd is, dass er die Sprach umstellt, ja, dann kann ich ihm auch nicht helfen. Entschuldigung. Nein, eigentlich nicht. Außerdem hab ich das Ding natürlich so erweitert, dass sich das erstens die Sprach beim nächsten Mal Handy starten merkt und zweitens auch für die weitere Zukunft, dass man das vielleicht einmal auf Englisch machen kann oder so. Wir werden sehen, da soll sich der Zukunftsbirger drum kümmern, was weiß ich schon. Was noch? Neuer Spielmodus. Quiz, simple as fuck. Neuer Aufgabenmodus kommt dazu, stellt irgendjemand in der Runde eine einfache Frage, weißt das, darfst Schluck verteilen, weißt das nicht, musst saufen. Han über 200 Fragen drin, ist natürlich erweiterbar in der Zukunft bis ins Unendliche und da han Fragen drin von leicht bis schwer, heißt, ihr könnt euch so richtig geil über den Haufen düdeln, richtig geil blamieren, han aber auch Fragen dabei, die kann keine Sau nicht wissen, also du kannst dich darauf einstellen, dass du saufen musst. Was noch? Kurze Pause. Mein Pferdeschwanz ist aufgegangen. Pferdeschwanz. Warum hat's da herin eigentlich schon wieder 5000 Grad? Kruzifix. Über 50 neue Standardaufgaben. Festivalaufgaben gibt's leider keine neue, weil es gibt dieses Jahr auch noch keine Festivals und keine Volksfeste. Hab ich mir geschenkt, da wird mir schon gar nicht den Kopf abreißen. Was dann noch dazu kommt, sind ewig viele Begriffe für den Telefonmodus, für den Gurgelmodus und für den Pantomime-Modus. Ich weiß gar nicht, wie viel. Ewig viele Bugfixes an Texte, an Buttons, an Sounds, neue Beutel, neue kleine Easter Eggs, neue, was weiß ich, was noch alles. Es sind lauter so Kleinigkeiten, brauchen wir nicht weiter drauf eingehen. Auf alle Fälle dann noch über 30, 40 neue Trinkspricherl und Aufgaben aus dem letzten Video, das ihr mir in die Kommentare eingehaut habt, natürlich mit Widmung von eurem Namen. Und jawohl, das machen wir diesmal wieder. Wenn ihr irgendeinen tollen Einfall habt, ab in die Kommentare damit. Scheißegal, ob das eine Standardaufgabe ist, eine Festivalaufgabe, irgendein Begriff für irgendeinen Spielmodus, irgendeine Frage mit Antwort. Antwort natürlich dazu schreiben. Ab in die Kommentare damit. Ist irgendwas dabei, was noch nicht im Spiel ist? Tu es dazu, wenn's natürlich eine halbwegs brauchbare Idee ist. Und dann schreibe ich auch deinen Namen dazu mit einem kleinen Merci, weißt das eh, wie es ist. So! Und dann, wie beim letzten Mal auch, ja, so ganz zum Schluss. Kostenloses Update überwiegt immer dem, was jetzt gleich kommt. Ich habe mir erlaubt, einen zweiten DLC einzuführen. Das ist ein neuer Spielmodus. Und zwar Gaggeln, Bitch! Was ist der Gaggeln-DLC? Erst einmal sehr einzigartig, weil ich kein anderes Saufspiel am Handy gefunden hab, das diesen Modus drin hat. Wenn also ab morgen irgendwelche anderen Saufspiele diesen Modus drin haben, dann wisst's, wo's abgeschaut haben. Was passiert da? Es wird zufällig einer ausgewählt, der muss was zeichnen. Einen Begriff, den nur er sieht. Dann druckst du weiter, dann kannst du am Handy zeichnen mit deinen Wichsgriffen. Das ist mir natürlich bewusst, dass das mit den Wichsgriffen nicht ganz einfach ist, aber ihr sollt ja auch saufen müssen und nicht umeinander fangachen und am Schluss euer Ohrwaschel abschneiden. Es sind über 300 Begriffe drin, viele sehr einfach, weil eben du mit deinen Wurstfingern so, was, wie? Auf alle Fälle hoff ich, das Ding taugt euch. Und es ist in Ordnung, dass das einen kleinen Obolus von 3,99 € kostet. Das ist, glaub ich, nicht zu viel und nicht zu wenig. Ich hab also ein bissel bei meinen Beta-Testern nachgefragt, ob die das für in Ordnung halten. Und eigentlich haben alle gesagt, das ist sogar zu wenig. Find ich nicht. Ich glaub, es ist in Ordnung. Wenn man sich andere Saufspiele anschaut, die dir pro Spielmodus 5 Euro in der fucking Woche aus der Hosentaschen ziehen, dann glaub ich, ist das ganz in Ordnung. Wenn das Ding einmal 3,99 € kostet, dann gehört's dir halt für immer. So, das war's auch schon. Ich hoff, das is kurz und knapp zusammengefasst. Das is das umfangreichste Update, das mer bis jetzt rausgehaut haben. Es is also irgendwie zwei Updates in einem. Neie Spielmodi, neie Begriff, neie alles, neier DLC, neie Sprach, neie alles. Ich hoffe wie immer, euch taugt das Ding. Lasst es mich wissen in die Kommentare und Aufgaben und Vorschläge und was weiß ich was nicht vergessen. Ich bin für jede Kritik und jeden Vorschlag offen. Ich hoff, das passt soweit. Ich wünsch euch viel Spaß damit. Bitte sauft euch nicht ins Krankenhaus. Ich darf ein bissel Saufi saufen, ja, aber ins Krankenhaus, mittelmäßig toll. Und jetzt schleicht euch davon. Bis zum nächsten Mal. Habe die... Eins hab ich noch. Und zwar für die Leit, die mich immer nach diesem Apple iOS fragen. Kauft euch ein gescheites Handy! Ja, okay, tschüss dann.